Moin moin Freunde und willkommen zurück zu einem weiteren Part Let's Play L.A. Noire hier bei uns auf dem Konfi-Kanal. Ja, beim letzten Mal haben wir unseren letzten Fall abgeschlossen. Haben gleich einen neuen Fall bekommen, wieder eine Frau. Und wir hoffen mal nicht, dass es wieder das gleiche Tatmuster ist. Ja, sonniges Kalifornien, wie der gute Phelps das gesagt hat. Nennen wir es sonnig. Und wir schauen uns mal den Tatort an. Der gute Phelps hat schon gesagt, wir nehmen alle fest und die Leichen stapeln sich. Das ist nicht okay. Hat Rusty was zu sagen? Haben die sich beide was zu sagen? And now another body. Come on, you can't keep on telling me there's not a killer still out there. You know, Phelps, all these arrests on your record are giving you a reputation. You don't want them turning into unsolved. Getting a vicious killer off the streets is more important than my reputation. Really? And besides, landing a big fat marlin is more impressive than an ocean full of minnows. The minnows maketh the man, Thanks. You can't always hit home runs. Sometimes you just gotta make first. Ja, Phelps hat recht. Rusty sieht das noch ein bisschen anders. Er hat dann nur seinen guten Ruf im Kopf gerade, leider. Aber Phelps hat recht. Ich glaube, nach dem Brief auch, da stimmt irgendwas nicht. That guy there will lead us up. Okay, der Kollege da zeigt uns den Weg. Interessant. Okay, wieder sehr abgelegen. I'll just be another dead body. We're used to seeing with a gig when you work in homicide, Phelps. Ja, damit hast du recht, Rusty. Aber oh Gott, wie abgelegen ist das denn? Er ist mit dem Auto erreichbar, aber eine normale Straße ist das hier auch nicht. Oh Mann. Ich weiß auch nicht, was ich davon halten soll, lieber Cole. Ah, Presse ist natürlich auch schon wieder da. Detectives, Phelps and Galloway, homicide. Scene is secure. The rest of the patrolmen are going door to door, canvassing for witnesses. Thanks. Keep me informed. Will do, detective. This looks awfully familiar. I think that's the impression the boys from the Examiner took with them as well. There's nothing original under the sun. Why should murder be any different? What do we have so far? Not much trace evidence to speak of. Storm blew in around 10 last night, and the rain washed most of it away. And the body? Looks like she was tipped out of an automobile from the tire tracks and superficial injuries. Strangled with a length of rope. And for my money, it's triple braid again. Time of death? From her temperature, maybe 2 a.m., but it was cold last night. Usual head injuries. Blunt force trauma. Knock him over the head, then strangle and mutilate. No message with this one. At least she was left clothed. I doubt very much he was concerned with her dignity. The green silk dress is very distinctive. Any sign of her other shoe? No. And no handbag or other personal effects. Oh fuck. Keine Handtasche und gar nicht. Okay, diesmal ist die Frau wirklich wieder angezogen. Das macht es natürlich nicht besser, aber wurde ihr wieder Schmuck entrissen, ist die Frage auch. Ah, sieht nicht so aus, ne? Ne, Finger sehen okay aus. Da ist auch nichts. Okay. Aber das Seil, das ist natürlich auch wieder so eine Sache, wo ich mir denke, schauen wir uns mal den Kopf an. Das ist definitiv das gleiche Seil. Okay, können wir uns... Doch, da. There appears to be a dry cleaning label. Superior Laundry Services, F1363. Krass. Also, man kennt das ja mal so aus so Filmen oder so. Mit Strangulieren und so, aber dass die Seile wirklich so eine krassen Abdrücke machen, da muss schon sehr, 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 sehr viel Gewalt hinterstecken. Aber da gibt es auch keine Chance für das Opfer dann zu überleben. Schauen wir mal, was wir hier haben. Fußabdrücke. Wahrscheinlich Größe 41, wa? Killer was moving around, surveying the scene. Wobei... Ja, ich wollte schon mal sagen, mit dem Auto wurde sie doch hierher gefahren. Weil die wurde ja ganz woanders von dem Killer... Our driver and our killer are most likely one and the same. Genau. Weil wir haben ja gesehen, wie die Frau da an der Straße
rumgetorkelt ist. Nachdem sie wohl recht stark angetrunken war. Von daher... Okay. Was passiert jetzt? Okay. Detectives, I've been working the houses across the street and up the block. This lady thinks she has something for us. Detective Phelps, LAPD. I'm Mrs. Barton, Catherine Barton. I live just across the way. Okay. Zeugin und Anwohnerin von Signal Hill. Did you see anyone around here last night? Not last night, but yesterday, early evening, I saw that awful hobo. Ja, das ist, denke ich mal, die Wahrheit. Ein Obdachloser. Ja, straighter Blick. Do you have a description? Tall, gaunt, horribly disfigured. I think he may have had an accident in the war. He's a very scary, angry man. Any idea where we might find him? One of the hobo camps around here. He's some kind of hobo leader. They all follow him around. Thank you, ma'am. You've been a big help. Of course. Anything I can do to help. I'd hate to think that something so ghastly could happen right here and nothing be done about it. Sehr schön. Gute Frau. Lol. Okay, und Cole hat Bock auf artistische Einlagen. Ja, werden wir uns mal die Adresse holen, vielleicht vom Obdachlosenlager und von der Wäscherei. Putting you through now. Phelps, 1247. How can I help, Detective? How can I help, Detective? I need an address on Superior Laundry Services. Just a moment. Superior Laundry Services, 1260 West 1st Street. Can you track down reports of hobo camps in the vicinity of Signal Hill? Just a moment, Detective. There's a large camp under the bridge on Grand between Temple and Sunset. Thank you. Okay, das ist gut zu wissen. Ich würde aber sagen, wir fahren zuerst zu dieser Reinigungsanstalt, oder? Was sagt Rusty? Bin ich mal gespannt, was Rusty uns gleich zu sagen hat. Aber ich glaube, wir fahren zur Reinigung erstmal. Ja. Wir wurschteln das mal. Return right now. Wir wurschteln das alles mal nach der Reihenfolge ab. Ist interessant. Diesmal fällt sie aus dem Muster ein bisschen raus. Genau. No message. Where? On the Vic. The last bodies had something written on it. This one didn't. I'm failing to follow you. Can't be the same guys, what I'm saying, right? Before you start trying to link this to Maldonado and all the others. There are more factors to consider than the messages, Rusty. This doesn't fit your pattern, Cole. End of conversation. Understand? Und du hast somit angefangen mit dem Gespräch, Rusty. Aber er hat nicht ganz unrecht. Das ist jetzt sehr komisch. Es gibt wirklich keine Nachricht am Körper. Die Frau hat noch ihre Kleider an, im Gegensatz zu den anderen beiden. Das ist wirklich diesmal komisch. Vielleicht haben wir es ja hier diesmal wirklich mit einem Fall zu tun, der mit den anderen Fällen nichts zu tun hat. Weil ich glaube, die anderen beiden Fälle sind miteinander verknüpft irgendwie. Also ich kann mir nicht vorstellen, dass sie nicht miteinander verknüpft sind. So, jetzt schauen wir uns mal an, dass wir da zur Wäscherei kommen. Vielleicht finden wir da ja irgendwas. Irgendwie, keine Ahnung, eine Adresse, eine Identität. Weil die hat ja nichts bei sich gehabt, die gute Frau. Superior Laundry Services. 10 nach 12 am Mittag. Nachmittag. Change back into those white bucks now. Hat wirklich aufgehört zu regnen. Gut zu wissen. Ja, den Schuh haben wir auch nicht gefunden von der Frau. Ihren zweiten Schuh. Das ist Phelps and interessant. Galloway, LAPD. We're investigating a case and one of your laundry labels came up. F1363. If you give me a minute, I'll go find a register and you can take a look. You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing.
You wrote the number down on that dress, is it there? Was war das jetzt? F. Scheiße, F13. Wäschezettel. F1363. Okay. F1363. Sieht ja gut aus, dass wir eine Identität finden können. F1363. Das wird hier sein. Da. So, wen haben wir da? Miss T. Taraldson. 43 Emerald Street. Ein grünes Seidenkleid, ja, das passt doch hier. Mrs. T. Taraldson, 43 Emerald Street, Westlake. Sehr schön. Das war alles, was wir hier machen können? Denke ich mal, dass das alles war. Gut, dann würde ich sagen, hin da, und ich weiß schon, was Rusty uns zu sagen hat. Ich habe nochmal kurz eben genau hingehört, ob ich Musik höre. Aber nö. Ich weiß schon, was Rusty uns zu sagen hat. Ihr auch? Es ist der Ehemann. Ab. Hinder. Wir müssen ja die Familie leider benachrichtigen. I've got a feeling we're about to meet another wife killer. You've always Woher got that wusste ich feeling, das? Rusty. Yeah, and it's usually correct. Please, for once, can you not let your assumptions color your detective work? Just you wait. Nordic types show a particular disposition for this stuff. Wieso war mir das klar? 43 Emerald Street. 20 nach 12. Das war mir sowas von klar. So, ab, hinder. Oh nein. Kinder. Oh Gott. Hello? Yes? Detectives Phelps and Galloway. Is your wife home, sir? My wife went out last night and she hasn't come home. Can you describe your wife and what she was wearing? We were out at a friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. She had her green silk dress, open-toed white shoes. Those are her favorite shoes. Can we come in, Mr. Taraldson? I'm afraid we have some rather bad news. Do you have someone who can look after your children, Mr. Taraldson? I've been trying to arrange a sitter. Look, tell me what's happened. I'm afraid your wife was murdered last night. Her body was found this morning. We're very sorry for your loss. I know this is a difficult time, Mr. Taraldson, but we are going to need you to answer some questions. First, we're going to take a look around. What for? You don't think It's that... procedure. You see to your girls. Oh fuck, Alter, von jetzt auf gleich alles verloren. Stay here till Ne? Daddy's finished talking to these men. Where's Mommy? Everything's gonna be all right, sweetheart. We would like Mommy to come home now, Daddy. What's the problem, Taraldson? Let him search. You got nothing to hide. Das will ich hoffen. Das will ich doch sehr stark Want to hoffen, hear something Rusty. funny, Taraldson? Some bums think filling out a missing persons report actually rules him out as a suspect. Rusty. Ich glaube, das ist jetzt nicht der richtige Zeitpunkt. So, was finden wir hier? Check if Barons she was a Bar. regular. Das müssen wir wirklich. So, was haben wir hier noch? Ein Bild umgedreht? I wonder why the picture was turned down. Das frage ich mich auch. Boah, doch nicht schon wieder. Das ist doch viel zu einfach, Leute der Sonne. Ah, das ist wohl ihre Handtasche, wa? Incidental. Ach, okay. Dann ist die unwichtig. Das könnt ihr mir doch nicht schon wieder sagen, oder? So, hier haben wir das Kinderzimmer anscheinend. It would take a smarter man than me to connect that. Ja, ich glaube auch nicht, dass das hier irgendwas damit zu tun hat. Ich glaube, hier finden wir eh nichts. This isn't what we're looking for. Nee. Im Kinderzimmer sollten wir auch nicht so lange rumstöbern, meiner Meinung nach. So. Na, ihr Kleinen.
If you'd excuse me, ladies. Was haben wir denn hier? Brief? Oder eine Einkaufsliste? Keine Ahnung. Da ist auf jeden Fall auch nichts. Oh, ist das ihre Handtasche? Anscheinend ist das ihre Handtasche. Das ist wirklich sehr komisch. Führerschein. Theresa Terrelson. Westlake weiß, weiblich, 36, braune Augen. Blonde Haare. Ja. Das frage ich mich aber auch. Hatten die Streit? Das stimmt. Das stimmt. Vielleicht war das der Grund, warum sie keine Nachricht hatte. Das macht natürlich Sinn. Wahrscheinlich hat der Mörder gar nicht selber die Sachen mitgehabt. Oh nein. Wenn er jetzt 8 ist, ne? Das ist nicht sein Ernst. Nicht sein Ernst. Dreckige Schuhe. Wow. Ja, anscheinend hat der Mörder selber keinen Lippenstift. Hier geht's aber noch raus, ne? Und da die Musik noch läuft. Was hängt da? Lars was out in the rain last night. Wow. Das ist doch wieder viel zu einfach, oder? Haben die hier noch einen Schuppen oder sowas? Oder was kann ich mir hier draußen noch angucken? Ein Boot. Nicht im Ernst. Nicht im Ernst ein Boot, oder? Guckt euch das mal an. Dreifach geflochten. Wow. Und das waren dann alle Hinweise. So wie ich höre mir das jetzt nochmal. Lass mir die Adresse der Bar gleich nochmal geben in der Wohnung. Da gab es auch ein Telefon, glaube ich. Ja. Und dann unterhalte ich mich mit dem Typen mal. Operator, give me dispatch. Kann nicht angehen, Freunde, ne? Das kann nicht angehen. Phelps, Badge 1247. Das ist doch nicht schon wieder der Mann. How could I help, Detective? Can you run an address for a Bobby Ross? Then send some uniforms over. Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl car dispatched. Thanks. Okay. Na, das ist natürlich richtig, ein Alibi. So, wir unterhalten uns aber. What is your wife's name? Teresa. Do you have any idea why anyone would want to hurt your wife? No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. It can't be anyone who knew her. Das ist schwer, weil einerseits kann ich mir vorstellen, dass er wirklich gerade trauert. Auf der anderen Seite ich setze mal Intuition ein. Boah, ist das eine Lüge? I think you're lying, Lars. I think you were mad at your wife for embarrassing you in front of your friends. I think you came back here and strangled her and then dumped her body on the hill. You think I strangled my wife? How do you expect to prove that? Okay, mit dieser Aussage, mit dem Strangled, glaube ich, dass das hier der Beweis dafür ist, oder? Your wife was strangled with triple braid rope. The bow line from your boat is a perfect match. Scheiße. Look, I know this looks bad. I'm gonna have to come to terms with the fact that I let her go. Oh Mann. You said you went to a party at Bobby Ross's place? That's right, Bobby had a bunch of people over. We were having a good time. She said she was bored and decided to leave.
Der Mann ist nicht schlecht. Aber das glaube ich ihm nicht wirklich. Dafür habe ich aber keinen Beweis. You let your drunk wife leave the party and go off on her own? Das kann ich mir auch nicht vorstellen. I was having a good time. She has to go and ruin it. We always have to do what she wants to do. Last night she wanted to go dancing. Any idea where? Where she always goes. A bar down on North Beaudry Avenue. Baron's Bar. She goes there, drinks too much, gets maudlin, and calls me. I go and bring her home. Kennen wir irgendwoher, oder? Kennen wir Mr. irgendwoher. Tarleton, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. Was ist das denn für eine Aussage? Naja, ist das umgedrehte Bild jetzt ein I think you're Beweis? in an unhappy marriage, Lars. I think you're lying, and you would like to get it off your chest. You telling me my wife was unhappy? What proof do you have of that? Das Bild, was umgedreht war, haben wir das als Beweis? Nee. Ja, okay, das ist natürlich Kacke. Dann zweifle ich das, Don't glaube ask, ich, you an. never find out. Weil die Wahrheit ist das nicht. Deswegen das umgedrehte Bild. Vielleicht bringt Cole das ja ins Spiel. Spill it, Tarleton. We like the look of you for this, so you better give us something. Nee, tut We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. What time did she leave the party? About 8:30, maybe a little earlier. When was the last time you saw your wife? Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. I paid the sitter and went to bed. Sie verarschen? Was ist denn mit der Jacke und mit den Stiefeln? Das ist nicht die Wahrheit, obwohl er da guckt. You didn't come straight home, did you? Genau. And how do you figure that? Ja, Jacke oder Stiefel? Die Stiefel wäre ja schon zu sehr mit Tatort und so, ne? Also, das wäre, glaube ich, vielleicht zu sehr drauf, sondern vielleicht die Jacke. Muss ja... Warum ist sie nass? You were out in the rain. You got soaked, Lars. We found your wet weather gear. Okay, I stayed a little later than I said. This cute little brunette was hitting on me. Teresa noticed. I was half cut. I walked her home from Bobby's, but nothing happened. I walked back and got the car this morning. Thanks for answering our questions, Mr. Tarleton. You'll need to go downtown to identify your wife's body. I should have taken her dancing. In my experience, Mac, if you give in to broads, you'll be giving in to them your entire life. Sounds like the Tarleton broad had her last drink at Baron's Bar. We should check the place out. Ja. Appreciate your time, sir. You believe this guy's story? Kind of rings true. Ja, da hat Cole Phelps nicht ganz unrecht. Und Rusty hat recht, wir fahren zur Bar, aber das erst im nächsten Part, Freunde. Neuer Fall. Parallelen sind da mit dem Mordhergang, mit dem Seil, mit dem Strangulieren. Aber irgendwie könnte es auch sein, dass dieser Fall aus den anderen Fällen rausfällt. Also ich bin mir noch nicht ganz sicher, ob das noch mit connected ist, ob da auch der Serienkiller dran schuld ist, wo ich mir relativ sicher bin bei den anderen Fällen. Das sehen wir dann aber im nächsten Part, wenn wir zur Bar fahren. Ich danke euch erstmal fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt noch einen schönen Tag und wir sehen uns dann beim nächsten Part wieder, Freunde. Bis dahin, haut rein und ciao.